Protest gegen Massaker. Vor dem japanischen Konsulat in Düsseldorf versammelten sich heute Tierschützer. Sie protestierten gegen die alljährliche Treibjagd auf Delfine vor der japanischen Küste. 6 Monate lang werden die Kleinwale in Buchten getrieben, um sie dort zu töten. Das Fleisch wird in japanische Supermärkte oder Schulkantinen verkauft. Illegal ist die Jagd jedoch nicht. Unter Schutz stehen bisher nur Großwalarten wie Blau- oder Buckelwale. Delfine sind hingegen Kleinwale. Die Tierschützer wollen erreichen, dass auch sie nicht mehr gejagt werden dürfen. Schock für Schüler. Innenminister Ingo Wolf besuchte heute eine Fahrschule in Köln. Ab sofort werden